Präsentation hat den Titel Der Weg zur E-Mobilität und Leichtbau, Zerspannungslösungen im Wandel. De facto ist das Thema E-Mobilität sicherlich für uns als Wirtschaftsstandort in Deutschland sehr, sehr wichtig. Im Vorfeld heute Morgen konnte ich schon auch mit dem einen oder anderen Kollegen das Thema andiskutieren und wir haben festgestellt, es gibt andere Länder, die uns vielleicht sogar schon heute da ein Stück weit voraus sind und wir müssen uns schon als Deutsche massiv anstrengen, um hier nicht den Faden zu verlieren. Wie sich das Ganze vielleicht gestalten könnte, was sich vielleicht in der Zukunft, in der nahen Zukunft tun wird, in der fernen Zukunft, möchte ich versuchen, Ihnen ein Stück weit aufzuzeigen und möchte Ihnen einfach mal den einen oder anderen Gedankenansatz mitgeben. Mein Vortrag oder meine Präsentation teilt sich auf in zwei Teile. Der erste Teil wird sich beschäftigen unter dem Thema letztendlich der Antrieb des Automobils im Wandel. Wir sind im Wandel, das kann niemand mehr wegdiskutieren. Es gibt viele tolle Stichworte dazu. End of Carbon Age, also Ende des Carbonzeitalters, des Kohlenstoffzeitalters oder viele weitere. De facto wird uns dieses Thema in den nächsten Monaten, Jahren sehr, sehr stark begleiten. Und der zweite Teil wird sich dann um das Thema Leichtbau und Downsizing beschäftigen, weil letztendlich sind das mit die wichtigsten Bausteine zur Verbrauchsreduzierung. Und Herr Peyerl hat schon mal angedeutet, CO2, das ist ja das böse Element, was uns da allen zu schaffen macht. Und letztendlich mit der Verbrauchsreduzierung einhergehend ist natürlich auch eine CO2-Reduzierung dringend vonnöten. Wenn wir uns mal anschauen, wodurch das Ganze letztendlich ausgelöst wird, auch da kann man heute drüber streiten. Wir haben wunderschönes Wetter für die Veranstaltung, sehr toll. Aber ist das richtige Wetter jetzt im April? Ja? April, der weiß nicht, was er will. Mal regnet es. Heute haben wir jetzt fast schon sommerliche Temperaturen. Wenn wir uns die Bilder dazu anschauen, dann wissen wir, es gibt de facto eine Erderwärmung. Die, glaube ich, kann niemand mehr wegdiskutieren. Ob das dann so aussieht wie hier, sei mal dahingestellt. Diese Bilder könnte man sicherlich auch ergänzen um weitere Bilder von Sturmfluten, von irgendwelchen Hurricanes, von Hochwasser am Rhein und sicherlich noch viele, viele von abschmelzenden Polkappen. Und ich glaube, niemand, der einigermaßen Verstand hat, kann das wegdiskutieren. Und die Begrenzung der Erderwärmung ist sicherlich eine der ganz herausragenden Aufgaben für die Zukunft. Letztendlich gilt es, CO2 zu reduzieren. CO2 killt unsere Ozonschicht. Mangelnde Ozonschicht lässt aggressive Strahlung zu und lässt letztendlich dann auch diese steigende Erderwärmung zu. Und da sind wir uns alle, glaube ich, einig, wenn wir der nächsten Generation und den nächsten Generationen unseren wunderschönen Planeten hier erhalten wollen, dann gilt es letztendlich, diese Erderwärmung zu begrenzen. Und Erderwärmung begrenzen, CO2 reduzieren, hat natürlich schon auch sehr, sehr oder bedingt und hat eine Menge Einflussfaktoren auf die Entwicklung zukünftig. Dort gilt es, politische Ansichten zu berücksichtigen. Es gibt technologische Herausforderungen, es gibt wirtschaftliche Aspekte, die berücksichtigt werden müssen. Wenn wir uns mal die politischen Dinge anschauen, die letztendlich durch unsere Regierung geprägt werden, dann sehen wir Aspekte wie einen Umweltbonus in Deutschland. In den letzten Wochen ja sehr stark in den Medien das Thema Fahrverbote in Großstädten. Da wird etwas auf uns zukommen, definitiv. Ich gehe mal davon aus, dass Städte wie Stuttgart und andere da mit Sicherheit Vorreiter sein werden und weitere Städte werden folgen. Es gibt starke Vergünstigungen in Norwegen, also in Nordeuropa, für Elektromobilität. Es gibt in Kanada New Energy Vehicles, die dort sehr, sehr stark gefördert werden und so weiter. Also das Thema E-Mobilität aus politischer Sicht mit Sicherheit sehr
intensiv und wird auch weiter einen Einfluss nehmen. Ein großer Knackpunkt dabei, und das ist eben das Thema technikgetrieben, die Entwicklung der Akkutechnologie. Die Reichweite muss gesteigert werden eines Elektromobils auf irgendwo um die 500 Kilometer. Da gibt es sicherlich Ansätze, aber was nutzt heute einem Vertriebsmenschen ein Elektrofahrzeug, wenn er nur 200 oder 300 Kilometer Reichweite hat? Die Ladezeiten müssen verkürzt werden auf irgendwo 30 Minuten. Das komplette Ladenetz, also die Infrastruktur, muss dringend ausgebaut werden. Stellen Sie sich mal vor, Sie stehen an einer E-Tankstelle und sind der Fünfte in der Reihe und müssen dann unter Umständen 2,5 Stunden Kaffee trinken. Da wird die Zeit schon ziemlich lange, bis Sie an der Reihe sind. Letztendlich müssen die Kosten gesenkt werden, damit man irgendwo auf einen Wert von ca. 100 € pro Kilowattstunde kommt. Dazu kommt mit Blick auf die Akkutechnologie das Thema der Verfügbarkeit von entsprechenden Rohstoffen, Edelmetallen, seltene Erden. Erschwerend kommt hinzu, dass diese Rohstoffe überwiegend im asiatischen Raum zu finden sind, China und andere Regionen, und es nicht unbedingt förderlich ist. Das ganze Thema der Recyclingfähigkeit dieser Akkumulatoren ist noch nicht zu 100% gelöst. Also Sie sehen, von der technischen Seite her wird es auch für die Zukunft dort erhebliche Anstrengungen geben müssen, um hier weiterzukommen. Ölpreisentwicklung, auch da weiß keiner, wo die Reise hingeht, wie sich das auswirken wird. Bisher haben die Ölmultis und die Ölkonzerne, die Großen, sicherlich sehr gut davon gelebt. Auch die haben natürlich jetzt nicht unbedingt ein gesteigertes Interesse, dieses Thema Elektromobilität voranzutreiben. Und wir haben noch ein weiteres Thema, wenn wir mit Blick auf die Energiewende, die ja prognostiziert ist und die herbeigeführt werden soll, wir müssen eine Gesamt-CO2-Bilanz betrachten, und da geht es nicht um das einzelne Fahrzeug, sondern da geht es um den ganzen Herstellungsprozess dieses Fahrzeuges, und letztendlich sind dort auch alle begleitenden Industrieunternehmen gefragt, letztendlich hier die Wende mit herbeizuführen. Wenn wir uns auf der linken Seite der Folie mal anschauen, wie stark kann man denn die CO2-Reduktion bei Elektromobilität betreiben, dann sehen wir auch im linken Bereich, dass solche Hybridfahrzeuge, wie sie heute überwiegend im Einsatz sind, ob das jetzt ein Mikrohybrid ist oder ein milder Hybrid bis zum Vollhybriden, das sind schon Einsparungen zu tätigen, fängt an bei irgendwo 3%. Aber so richtig spannend wird es natürlich beim vollelektrischen Fahrzeug, wo dann letztendlich wirklich 100% Einsparung an CO2 zu erreichen sind. Und bei all dieser Diskussion, welches Fahrzeug wird es denn sein, wie wird es aussehen, gibt es eben noch ganz, ganz viele Fragezeichen, ganz, ganz viele Ansätze. Und eine der größten Fragen, die uns letztendlich beschäftigt, ist, in welchem Zeithorizont werden wir denn hier denken? Und auch da gibt es sicherlich jede Woche, wer mal die Zeitungen aufschlägt, neue Ansätze, unterschiedliche Modelle. Wir sehen hier oben links im Bild mal eine Prognose, wo der Verbrennungsmotor bis zum Jahr 2030 fast komplett verschwinden wird, bis auf 2% reduziert. Das sagen wir von der Marpal-Gruppe her sicherlich sehr, sehr forsch, sehr, sehr progressiv. Das glauben wir nicht. Wir sehen auch hier, dass die reine Elektromobilität einen gewissen Anteil hat, aber eben, dass die Brennstoffzelle sich weiterentwickeln wird, dass das Thema Plug-in-Hybrid sich weiterentwickeln wird und auch das Thema letztendlich Range Extender hier weiter fortschreiten wird. Aber wir glauben, sicherlich ist das Jahr 2030 von den Medien her immer ein beliebtes Datum, was genannt wird, aber wir glauben nicht, dass es so schnell gehen wird und dass sich die Elektromobilität so schnell den Verbrennungsmotor vertreiben wird. Im rechten Chart sehen wir mal eine andere Prognose. Auch da gibt es eine konservative Prognose, die aufzeigt, dass man vielleicht bis zum Jahre 2030 über einen Anteil an E-Autos von 15% spricht. Es gibt aber auch eine optimistische Prognose, die schon sagt, okay, es werden vielleicht 30% sein.
Und im unteren Bild sehen wir nochmal eine ganz andere Prognose, die dann auch wieder aufzeigt, dass letztendlich das reine Thema Benzin und Diesel schon sehr, sehr stark abnehmen wird. Das Thema Elektrofahrzeuge und das Thema Hybridfahrzeuge wachsen wird. Aber letztendlich ist das alles nur ein Blick in die Glaskugel. Keiner kann es genau sagen, wie schnell sich das Ganze verändern wird. Aber es wird definitiv Veränderungen für uns mit sich bringen. Und wie die aussehen werden, sehen wir vielleicht mal im nächsten Chart. Da sehen wir auf der linken Seite einen Elektromotor, auf der rechten Seite einen Verbrennungsmotor. Und wenn wir uns dann anschauen, dass die Komponentenanzahl eines Motors beim Elektromotor irgendwo so zwischen 100 und 200 Komponenten anbetrifft, im Bereich eines Verbrennungsmotors immerhin noch 1400 Komponenten anbetrifft, dann können Sie sich alle ausrechnen, dass das natürlich schon massive Auswirkungen auf die Zerspannung haben wird und letztendlich mit einer abnehmenden Komplexität und Teileanzahl nimmt letztendlich auch die Zerspannung ab. Jetzt könnte man den Kopf in den Sand stecken und könnte sagen, da kommt was ganz Schlimmes auf uns zu. Nein, das werden wir nicht tun. Ich möchte Ihnen mal aufzeigen, vielleicht ein Prognosemodell und was auch dann letztendlich ein Stück weit Mut machen wird. Wir gehen mal davon aus, dass sich die Produktionsrate an hergestellten Fahrzeugen, nehmen wir mal an, eine Steigerung pro Jahr von 1,5% betragen wird, sodass wir irgendwo bis zum Jahr 2030 immerhin noch ein Wachstum von 20% haben werden. Nehmen wir mal ruhig die sehr forsche Annahme, die sehr progressive Annahme, dass der Verbrennungsmotor bis dahin schwinden wird. Ja? Dann bleibt aber immer noch eines, wir haben nach wie vor Hybridantrieb, wir werden rein batterieelektrischen Antrieb haben, wir werden Brennstoffzellenantrieb haben und wir werden auch nach wie vor Verbrennungsmotoren haben. Und für uns als Zerspaner, und das macht uns auch ein Stück weit gelassen, ist natürlich der Hybridantrieb letztendlich das, was wir uns wünschen, weil mit dem Hybridantrieb wird der Anteil an der gesamten Zerspannung 110% betragen, weil wir letztendlich die Komponenten des bisherigen Verbrennungsmotors haben, plus den Anteil Elektromotor. Sollte sich das auf den reinen batterieelektrischen Antrieb hinauslaufen, dann hätten wir nur noch 30% an Zerspannung. Das wäre natürlich schon sehr radikal. Und wenn wir nur über Brennstoffzelle sprechen, dann haben wir immerhin noch 40% Zerspannung. Aber wir glauben, dass eben das linke Bild die Zukunft ein Stück weit beherrschen wird und dass wir dadurch auch mehr Zerspannung haben. Also gar kein Angst machen und kein Bange machen. Wir glauben eben, dass es hier schon weitere Möglichkeiten gibt. Das Ganze vielleicht auch nochmal verdeutlicht, nochmal aus einer anderen Marktstudie heraus, wo man dann auch sieht, es gibt eine progressive Entwicklung, die letztendlich den Verbrennungsmotor bis 2030 fast sterben sehen. Hier in diesem grünen Bild dargestellt als ICE, Internal Combustion Engine, und wir sehen halt die anderen Bereiche Elektro, Hybrid, Range Extender, Brennstoffzelle, die sich da weiterentwickeln. Dazu mal eine konservative Entwicklung, wo der Verbrennungsmotor noch relativ lange einen großen Anteil behalten wird, weil man darf eines nicht vergessen, wir sprechen ja hier nicht nur über Pkw, sondern wir haben noch Schwerverkehr, wir haben noch Leichtverkehr, wir haben viele Bereiche Transportation, die eben auch weiterentwickelt werden müssen. Und wir gehen mal davon aus, dass es sicherlich irgendwo eine mittlere Entwicklung geben wird, wo der Anteil Elektro, Hybrid, Brennstoffzelle wachsen wird, aber der Teil letztendlich des bisherigen Verbrennungsmotors noch lange nicht am Ende ist. Und da sehen wir auch später noch, welche Ansätze es da gibt. Und wenn wir uns mit einem Verbrennungsmotor
beschäftigt haben bisher, so gehen wir auch her und das ist eben auch jetzt wichtig. Man muss jetzt die Weichen stellen, um beim Thema Elektromobilität dabei zu sein. Und ich möchte Ihnen hier mal ein Beispiel aufzeigen für ein Werkzeug, welches wir entwickelt haben für ein Statorgehäuse an einem Elektromotor. Da gilt es eben, eine sehr hohe Genauigkeit einzuhalten, weil auch am Elektromotor müssen entsprechende Genauigkeiten eingehalten werden. Wir sehen hier bei den Werkzeugen links im Bild eine Einschusslösung, wo die komplette zersparende Bearbeitung letztendlich mit einem Werkzeug erfolgt. Und wir sehen das Gleiche rechts nochmal in einer Vorbearbeitung und Fertigbearbeitung. Und wenn Sie sich die Werkzeuge anschauen, dann sehen Sie, dass die mit Sicherheit auch sehr anspruchsvoll zu konstruieren, zu entwickeln, zu fertigen sind. Und so gibt es eben mit dem sinkenden Anteil am Verbrennungsmotor auch neue Möglichkeiten im Bereich Elektromobilität an dieser neuen Technik ein Stück weit auch teilzuhaben. Und daneben, und das glaube ich, es wird ein weiterer Schlüssel für den Erfolg sein, gilt es einfach, sich zu diversifizieren. Das heißt, Ausschau zu halten nach neuen Industrien, neuen Möglichkeiten. Und das heißt dann eben nicht den Kopf in den Sand zu stecken. Und da möchte ich Ihnen auch mal 3 Beispiele aufzeigen. Hier mal das Thema Electronics. Da geht es letztendlich um Fertigung unter anderem von Handygehäusen oder anderen Elektronikbauteilen. Da sehen wir hier zum Teil sehr komplexe Werkzeuge, die sehr, sehr genaue, sehr, sehr ansprechende Oberflächen erzeugen müssen. Und wir sind derzeit zum Beispiel dabei, sehr stark in diesen Industriezweig einzutauchen. Der nächste sehr zukunftsträchtige Bereich, sicherlich das Thema Aircraft. Ja. Sie wissen alle, wie viele Flugzeuge bestellt sind, Airbus und Boeing, und mittlerweile gibt es ja weitere große Anbieter, die sich dort etablieren, in China und noch weitere. Und das ist ein sehr, sehr interessanter, zukunftsträchtiger Zweig. Wir sehen hier rechts im Bild mal so einige Strukturbauteile. Diese müssen aufgrund der Anforderungen an Festigkeit aus dem Vollen heraus zersparend bearbeitet werden. Und es gibt dort viele interessante neue Werkstoffe, die zersparend bearbeitet werden müssen. Wir sehen links im Bild ein Bauteil, was aus dem Thema trochoidem Fräsen heraus mit dieser Technik bearbeitet wird. Also auch hier gilt es einfach ein Stück weit am Puls der Zeit zu bleiben und sich letztendlich auch diesen neuen Herausforderungen zu stellen. Und ein drittes Beispiel vielleicht noch, letztendlich das Thema, wo auch Marpal bis dato nie zu Hause war, im Bereich Brillenfertigung, Brillengläser. Hier werden oben in diesem Bild blau, werden Kunststoff-Brillengläser vorgedreht und werden dann sehr hochgenau mit entsprechenden zersparenden Werkzeugen nachbearbeitet. Auch das eben ein Bereich, wo bis dato die Marpal-Gruppe nicht zu Hause war, aber eben man über den Tellerrand hinausschaut, um sich für die Zukunft einfach ein Stück weit breiter aufzustellen. Also meine Botschaft aus dem ersten Bereich heraus: Bitte nicht den Kopf in den Sand stecken, sondern es gibt mit Sicherheit noch vieles, was zu erledigen ist, und man sollte sich einfach auch ein Stück weit diesen neuen Ansprüchen und dem Thema Elektromobilität positiv stellen. Kommen wir mal zum zweiten Bereich. Letztendlich, wenn wir über Verbrauchsreduzierung reden bei entsprechenden Fahrzeugen, kommen wir um das Thema Leichtbau und Downsizing definitiv nicht herum. Und aus diesen Themen heraus gibt es natürlich auch neue Anforderungen, denen wir uns stellen müssen. Wenn wir uns mal den Anteil heute bei einem Fahrzeug anschauen, dann sehen wir natürlich noch, dass der Löwenanteil dort aus Stahl ist, neben entsprechendem kaltumgeformten Stahl oder auch warm umgeformt. Wir haben heute einen sehr, sehr geringen Anteil an Leichtmetall. Wir haben einen relativ großen Anteil schon an Kunststoff und wir haben noch ein bisschen was an anderen Werkstoffen wie Glas. Und für die Zukunft sehen wir einfach, dass das Thema Leichtbau sehr, sehr große Bereiche einnehmen wird. Wir werden hier das Thema Aluminium haben, Aluminiumlegierungen, die sehr, sehr schnell
Einzug halten werden. Wir werden neue Materialien haben, alternative Materialien. Da reden wir über glasfaserverstärkte Kunststoffe, über entsprechende Dinge. Und alle diese Dinge müssen in der Regel auch sparend bearbeitet werden. Dazu auch mal konkrete Beispiele. Wir sehen hier 2 Fahrzeuge aus dem Hause BMW, den i3 und den i8. Wir sehen hier ein paar BMW-Mitarbeiter, die so ein komplettes Seitenteil eines dieser beiden Fahrzeuge halten. Dann sieht man schon, wie leicht das Ganze ist. Da gibt es kohlenfaserverstärkte Kunststoffe, die zersparend bearbeitet werden müssen. Und die Herausforderung ist eben, da gibt es Delamination, da gibt es Ausfaserungen bei der Bearbeitung. Und um dieses zu vermeiden, gilt es natürlich auch, neue Werkzeugkonzepte zu erarbeiten. Und zu dem Thema Leichtbau wird letztendlich auch der bisherige Verbrennungsmotor weiter und stetig optimiert werden. Die Verbrennungssysteme müssen weiter optimiert werden. Wir kommen gleich nochmal zu dem Thema Turboaufladung. Das ist ein sehr, sehr wichtiges Thema. Zündsysteme müssen angepasst werden, Motorsteuerungen müssen entwickelt werden, Verdichtungsverhältnisse. Wir reden ja heute über Einspritzdrücke, die schon sehr, sehr hoch sind. Das Thema Leichtbau wird auch im Motor selbst weiter Einzug finden. Wir haben operative Strategien, die mit einfließen werden. Wir haben Reibungsthemen. Überall, wo Reibung entsteht, die muss minimiert werden. Und da kommt natürlich dann auch im Bereich Beschichtung wieder so ein global agierendes Unternehmen wie Oerlikon Balzers ins Spiel. Das Wärmemanagement muss im Auge behalten werden. Abwärmeverwertung, Getriebeübersetzung. Auch im Getriebe gibt es Möglichkeiten, noch viel zu optimieren. Wir glauben also auch als Marpal-Gruppe, egal in welchem Zeithorizont, dass uns das Thema Verbrennungsmotor positiv noch viele, viele Jahre weiter begleiten wird. Und das letzte Chart möchte ich Ihnen noch zeigen und vielleicht auch ein bisschen aufzeigen. Wir reden heute bei vielen Verbrennungsmotoren über Turboaufladung. Nicht nur AMG-Fahrzeuge haben heute Biturbolader oder 2 Turbolader. Es gibt Fahrzeuge mit 2, 3, 4 und mehr Turboladern. Wenn wir uns die prognostizierten Wachstumsraten mal anschauen, dann sehen wir, dass man bis 2020 davon ausgeht, dass 50% aller Verbrennungsmotoren mit entsprechender Turbotechnik ausgestattet sein werden. Das heißt in Summe, das ist ein Riesenmarkt, dem wir uns alle stellen können. Die dort verarbeiteten Materialien sind nicht so ganz einfach, sparend zu bearbeiten. Wir sehen unten auch mal einige komplexe Sonderwerkzeuge, Sonderlösungen zur Bearbeitung von entsprechenden Turboladern. Und in Summe sollte Ihnen dieses Bild eigentlich auch nochmal aufzeigen, dass es weitergeht in der Zerspannung, dass wir keine Angst haben brauchen davor, dass wir sicherlich uns Gedanken machen müssen um Diversifikation und wo geht unser zukünftiges Geschäft hin. Aber wir als Zerspannungswerkzeughersteller mit unseren Partnern und die Firma Oerlikon Balzers ist im Bereich der Dienstleistung, im Bereich unserer Wertschöpfungskette ein ganz wichtiger Partner für uns, müssen letztendlich gemeinsam gut uns aufstellen für die Zukunft, gemeinsam Lösungen erarbeiten. Und dann brauchen wir, glaube ich, auch vor der Zukunft keine Angst zu haben. Wir freuen uns darauf, mit Oerlikon Balzers gemeinsam auch diese Zukunft zu meistern. Wir wissen, dass wir mit Ihnen einen guten Partner an unserer Seite haben. Auch Ihre Investition hier hilft dazu bei, diese Partnerschaft auszubauen und zu stärken. Ich bedanke mich für Ihre Aufmerksamkeit und wünsche Ihnen noch allen einen schönen Tag hier.